أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلا تنصروه وقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. In der letzten Freitagsansprache wurde über das Ereignis von der Höhle Sor berichtet. In dem Zusammenhang, was in der Höhle von Sor geschah, dass der Feind dort vortraf, hat Allah im Heiligen Koran in diesem Vers Folgendes gesagt. Die Übersetzung lautet: Wenn ihr ihm nicht helfet, so wisset, dass Allah ihm auch damals half, als die Ungläubigen ihn zu entweichen zwangen, so wie sie da beide in der Höhle waren, und er sprach zu seinem Begleiter: Traue nicht, denn Allah ist mit uns. Da senkte Allah seinen Frieden auf ihn und stärkte ihn mit Herrscharen, die ihr nicht saht, und erniedrigte das Wort der Ungläubigen. Und es ist Allahs Wort allein das Höchste. Und Allah ist allmächtig, allweise. So wurde im Heiligen Koran vom Ereignis der Höhle Sor berichtet. Die Ungläubigen von Mekka standen an der Höhle und sprachen miteinander. Also Abu Bakr hörte sie und war sehr besorgt. Was würde passieren, wenn sie den heiligen Propheten zusammen dort entdecken würden? Der ganze Islam hingehe von dem gesegneten Wesen des heiligen Propheten zusammen. Der heilige Prophet zusammen sah die Sorge von Hazrat Abu Bakr, dass er sehr aufgewühlt war. Daraufhin sagte der heilige Prophet zusammen: Sorge dich nicht, O Abu Bakr, denn wahrlich Gott ist mit uns. Als die Ungläubigen den Propheten zusammen verfolgten und schließlich die Höhle von Sor erreichten, sagte der Sucher: Ich weiß nicht, wohin die beiden danach hin sind. Als sie der Höhle nahe waren, sagte er: Ich schwöre bei Allah, die Menschen, die ihr verfolgt, sind nicht weitergegangen.
Als die Spurenleser dies vor der Höhle sagten und jemand auch in die Höhle schauen wollte, da sagte Umayya bin Khalf voller Spott: Ich sehe diese Spinnennetze schon seit vor der Geburt von Mohammed. Geht es euch noch gut? Wie können sie denn hier überhaupt sein? Lasst uns hier weggehen. Lasst uns woanders suchen. So beschlossen sie wegzugehen. Also Mirza Bashir Ahmad radhiyallahu anhu schreibt in seinem Werk Sirat Khatam an-Nabiyyin über die Verfolgung des heiligen Propheten in Mekka und dessen Aufruf. Sie riefen auf, wer immer den Propheten gefangen nahm und ihn übergab, tot oder lebendig, würde mit 100 Kamelen belohnt werden. Viele Menschen verbreiteten sich auch in Mekka aufgrund dieser Sehnsucht des Preises. Sogar das Oberhaupt der Quraysh verfolgte ihn mit einem Spurenleser. Als sie vor dem Eingang der Höhle waren, sagte der Spurenleser: Hier endet die Spur. Entweder versteckt sich Mohammed hier in der Nähe oder er ist zum Himmel emporgestiegen. Jemand wollte hineinschauen, da sagte einer: Das ist sehr töricht. Es kann nicht sein, dass jemand darin ist, in dieser gefährlichen Höhle. Und wir kennen sie ja schon seit jeher. Es heißt auch, dass auf dem Baum vor der Höhle eine Spinne ein Netz aufgebaut und eine Taube ein Nest direkt vor dem Eingang gebaut und dort Eier gelegt habe. Also Mirza Bashiruddin Ahmad Sahib sagt, diese Überlieferung scheint schwach zu sein, aber es ist trotzdem möglich, dass dies passiert. Eine Spinne kann innerhalb weniger Minuten ein großes Netz spinnen und eine Taube braucht auch nicht lange, um ein Nest zu bauen und Eier zu legen. Vielleicht hat Allah um den Schutz seines Propheten dies getan und tun lassen. Es ist sehr gut möglich, dass dies passiert. Jedenfalls ging niemand von den Quraysh nach vorne und sie gingen wieder von dort zurück. Er schreibt weiter, die Quraysh waren so nah dran, dass sie ihre Füße vor der Höhle aus sichtbar waren und auch ihre Stimme hörbar waren. Dies schreibt Mirza Bashir weiter, dass es so in einer Überlieferung heißt. Also Abu Bakr sagte besorgt: O Prophet Allahs, die Quraysh sind so nah, dass man ihre Füße bereits sieht. Wenn sie nun hinausschauen würden, dann würden sie uns sehen. Der heilige Prophet sagte: Sorge dich nicht. Allah ist mit uns. Dann sagte der heilige Prophet weiter: O Abu Bakr, wir sind nicht nur zwei in dieser Höhle. Ein dritter ist mit uns, Gott. In einer anderen Überlieferung heißt es, als die Quraysh bis zur Höhle ankamen, war Abu Bakr sehr besorgt. Und der heilige Prophet sah seine Sorge und sagte: Habe keine Sorge, Hazrat Abu Bakr sagte da ehrfürchtig daraufhin. Er sagte: O Prophet Allahs, wenn ich getötet werde, bin ich nur ein einziger gewöhnlicher Sterblicher. Doch wenn ihnen, Gott bewahre, etwas zustößt, wird die ganze Umma erloschen. Der heilige Prophet empfing daraufhin eine Offenbarung von Allah und sagte dann die Worte: O Abu Bakr, habe keine Furcht, Gott ist mit uns. Wir beide sind unter seinem Schutz. Also das heißt, dass du hast keine Sorgen um dein Leben, aber Allah beschützt nicht nur mich, sondern auch uns beide. Er wird uns vor dem Übel der Feinde beschützen. Dies steht so im Buch Sirat Khatam an-Nabiyyin. Also Muslim hat an einer Stelle die Details dazu folgendermaßen geschildert. Als der heilige Prophet von Allah den Befehl zur Auswanderung erhielt, machte sich der heilige Prophet in der Gesellschaft von Hazrat Abu Bakr auf dem Weg zum Berg Sor, der etwa 6 bis 7 Meilen entfernt von Mekka liegt. Sie versteckten sich in einer Höhle an der Spitze des Berges.
Als die Ungläubigen am nächsten Morgen sahen, dass er sich nicht in seinem Haus befindet und er trotz jeglicher Aufsicht erfolgreich entkommen ist, begaben sie sich sofort auf die Suche nach ihm. Sie schlossen einige der besten Fährtensucher Mekkas, die in der Spurenlese eine besondere Begabung besaßen, an sich, die sie bis zum Berg Sor führten. Sie sagten, wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam irgendwo ist, dann hier, weiter gibt es keine Spuren von ihm. Die Situation zu jedem Zeitpunkt war so, dass der Feind direkt am Fuß des Berges stand und der Höhleneingang war auch so schmal, dass man nicht hätte hineinschauen können. Es war eine sehr offene Höhle mit großem Eingang, worin man sehr einfach hätte erkennen können, ob sich jemand innerhalb versteckt hält. Aber auch in diesem Zustand überkam dem heiligen Prophet zusammen keinerlei Angst und Furcht. Vielmehr blieb durch die heilige Kraft des Gesandten Allahs zusammen auch das Herz von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu standhaft und er sprach nicht wie die Gefährten von Moses. Wir werden nun sicherlich eingeholt, sagt Abu Bakr. Wenn er etwas gesagt hatte, dann folgendes: O Gesandter Allahs, der Feind ist uns nun so nahe gekommen, wenn er etwas genauer schaut, wird er uns erblicken. Jedoch sprach der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Schweig still, O Abu Bakr, denn wir sind nicht zu zweit und Allah ist der Dritte von uns. Wie können sie uns dann noch sehen? So geschah es dann auch, obwohl der Feind am Eingang der Höhle gelangt war, bekam er nicht die Gelegenheit, nach vorne zu treten und hineinzuschauen. Und kehrte auch dann von dort fluchend zurück. Kurzum, ein Aspekt dieses Ereignisses war folgender, dass die Gefährten Moses in Aufruhr gerieten und sagten, wir werden nun sicherlich eingeholt. Sie zogen quasi auch Moses mit sich und nahmen an, dass sie nun alle dem Pharao in die Hände fallen werden. Was er sagte, dass sie sich vor ihrer Zunge nicht die Worte verlautete, dass sie nun eingeholt werden. Was er sagte, war nur, dass der Feind nun so nahe ist, dass es ihm nicht mehr schwerfallen müsste, uns sehen zu können. Der heilige Prophet jedoch duldete auch diese Bedenken nicht und sagte zu ihm, dass er nicht einmal daran denken soll, denn wir sind gerade nicht zwei Wesen, ein drittes Wesen ist unter uns, der unser Gott ist. Also Muslim sagt weiter an einer Stelle, als die Bewohner Mekkas begannen, den heiligen Propheten grausame Gewalt zuzufügen und dadurch die Verbreitung des Glaubens gehindert wurde, befahl Allah dem heiligen Propheten, dass er Mekka verlassen soll. Hazrat Abu Bakr erklärte sich auch bereit, mit dem Propheten Mekka zu verlassen. Zuvor wurde ihm mehrere Male gerieten, auszuwandern, aber er war nicht bereit, ohne den Propheten zu gehen. Als der heilige Prophet gehen wollte, nahm er auch Abu Bakr mit sich. Als er sich nachts auf die Reise begab, also Muslim erklärt, dass auch er diese Stelle während dem Hajj gesehen hat. Es ist eine unauffällige Höhle im Berg, dessen Eingang etwa 2 bis 3 Yard, also 0,9 Meter breit ist. Der heilige Prophet machte dort Halt. Als die Bewohner Mekkas erfuhren, dass sich der Prophet auf den Weg gemacht hat, gingen sie auf die Suche nach ihm. Es gab großartige Ermittler in Arabien, durch deren Hilfe kamen die Verfolger an genau der Stelle an, wo sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr saßen. Am Eingang der Höhle befand sich ein Busch, dessen Äste miteinander gebunden waren. Hätten sie die Äste beiseite geschoben und hineingeschaut, hätten sie den heiligen Propheten und Hazrat Abu Bakr beide gesehen. Als die Ermittler dort ankamen, sagten sie, entweder sind sie zum Himmel emporgestiegen oder sie sitzen in der Höhle. Weiter sind sie nicht gegangen. Welch eine gefährliche Situation das nur war. Abu Bakr machte sich Sorgen. Daraufhin der Prophet sagte, warum machst du dir Sorgen? Allah ist mit uns. Würde der heilige Prophet Allah nicht in seiner Person sehen können, wie wäre es dann möglich gewesen, in solch einer gefährlichen Situation nicht zu bangen? Selbst der mutigste Mensch fängt an zu fürchten, wenn der Feind direkt gegenübersteht. Aber vor dem heiligen Prophet standen jene Feinde, die seit 13 Jahren versuchten, ihm das Leben zu nehmen. Diese Suchende und Ermittler sagten zu ihnen, entweder sind sie zum Himmel emporgestiegen oder sie sitzen hier. Weiter sind sie nicht gegangen. In dieser Situation sagt der Prophet zusammen, fürchte dich nicht, Allah ist mit uns. Es war die Erkenntnis Gottes, weshalb er das sagen konnte.
Er sah Allah in seiner Person und wusste, dass durch seine Vernichtung auch die Erkenntnis Gottes zugrunde gehen würde. Daher kann mich keiner töten. Der verheißene Messias sagt, Jesus nahm nur eine Person an seiner Seite und das war Thomas. Auch der heilige Prophet nahm während seiner Ausreise nach Medina nur Hazrat Abu Bakr mit sich. Die römische Regierung hatte Jesus als einen Verleumder bezeichnet. Auch Pilatus wurde aus diesem Grund vom Kaiser getötet, weil er an der Seite von Jesus war und auch seine Frau war eine Anhängerin von Jesus. Es war notwendig, dass Jesus a.s. das Land heimlich verließ und keine Personengruppe mit sich nahm. Daher nahm er nur Thomas mit sich, den Apostel, wie der heilige Prophet während seiner Ausreise nach Medina nur Hazrat Abu Bakr mitnahm. So wie die Gefährten des heiligen Propheten durch verschiedene Wege nach Medina kamen, so wanderten auch die Gefährten von Jesus durch verschiedene Wege und zu verschiedenen Zeiten zu Jesus aus. Der verheißene Messias schreibt an einer Stelle, die Wahrheit von Abu Bakr bewies sich in jener Situation, als der heilige Prophet eingekreist wurde. Manche Ungläubige wollten den heiligen Propheten verbannen, aber die meisten wollten ihn töten. In dieser Situation zeigte Abu Bakr das Beispiel seiner Wahrhaftigkeit und Treue, das bis zum Ende bestehen bleiben wird. Dass der heilige Prophet in dieser gefährlichen Zeit Abu Bakr an seine Seite nahm, ist ein großartiges Beispiel der Wahrhaftigkeit und Treue von Abu Bakr. Der heilige Prophet hatte 70 oder 80 Gefährten zur Auswahl. Unter ihnen war auch Ali. Aber unter all jenen wählte der heilige Prophet Abu Bakr als seine Begleitperson aus. Welches Geheimnis liegt darin? Die Sache ist die, ein Prophet sieht durch das Auge Gottes. Sein Verstand bekommt er von Gott. Daher teilt Gott durch seine Erfahrung dem heiligen Prinzessin mit, dass Abu Bakr die beste Wahl für diese Aufgabe ist. In dieser schwierigen Zeit war Abu Bakr bei ihm. Dies war eine gefährliche Situation. Als Jesus eine solche Zeit durchleben musste, wurde er von seinen Gefährten verlassen. Einer verfluchte ihn sogar. Aber die Gefährten des Propheten zeigten vollkommene Treue. Abu Bakr unterstützte den heiligen Propheten und versteckte sich mit ihm in einer Höhle, die man die Höhle von Zorn nennt. Die Ungläubigen kamen suchend bis zur Höhle. Abu Bakr sagte, sie befinden sich direkt vor uns. Sie können uns mit Leichtigkeit entdecken und wir werden gefasst. Zu diesem Zeitpunkt sagte der heilige Prophet, fürchte dich nicht, Allah ist mit uns. Beachtet man das Wort des heiligen Propheten, Abu Bakr an seine Seite nimmt und sagt, Allah ist mit uns. In dem Wort arabischer Ma'ana sind beide mit eingeschlossen. Gott ist somit mit mir und mit dir. Allah hat auf der einen Seite den heiligen Propheten zusammengestellt und auf der anderen Seite Abu Bakr. In dieser Situation waren beide in einer Prüfung, weil hierdurch entweder der Grundstein für den Islam gelegt werde oder der Islam vernichtet werde. Die Feinde befinden sich bei der Höhle und beratschlagen sich. Manche sind der Ansicht, die Höhle zu durchsuchen, weil die Fußstapfen bis hier reichen. Andere wiederum sind der Meinung, dass hier kein Mensch eintreten kann. Es befindet sich sogar ein Spinnennetz und die Eier einer Taube. In der Höhle hört man die Stimmen ganz deutlich und die Feinde möchten den heiligen Propheten zusammen töten. Wie Verrückte haben sie den heiligen Propheten zusammen verfolgt. Aber seht seinen Mut. Der Feind befindet sich direkt vor ihm. Aber der Prophet zusammen sagte zu seinem Begleiter, dem Siddiq, dem Wahrhaftigen, fürchte dich nicht, Allah ist mit uns. Diese Wörter beweisen deutlich, dass der heilige Prophet zusammen diese Wörter aussprach, weil ein Handzeichen nicht genügt hätte. Draußen beratschlagen sich die Feinde und drinnen reden der Diener und sein Meister.
Man hat sich nicht darum gekümmert, dass der Feind uns hören könnte. Das ist der Beweis für das vollkommene Vertrauen in Gott und seine Erkenntnis. Das volle Vertrauen in die Versprechen Allahs. Dieses Ereignis reicht, um den Mut des heiligen Propheten zu beweisen. Dann sagt der verheißene Messias an einer anderen Stelle: Allah der Erhabene hat um seinen sündlosen Propheten zu schützen, dieses Wunder gezeigt, dass er trotz dessen, dass die Feinde bis zur Höhle angelangt waren, worin der Prophet zusammen mit seinem Gefährten versteckt war, sie konnten den heiligen Propheten zusammen nicht sehen. Denn Allah der Erhabene hatte ein Vogelpärchen geschickt, welches in jener Nacht an jenem Eingang ein Nest erbaut hatte und auch Eier gelegt hatte. Und genauso hat durch die Erlaubnis Allahs eine Spinne auf der Höhle ihr Haus gebaut, deshalb die Feinde sich täuschen ließen und erfolglos zurückkehrten. Dann heißt es in einer Überlieferung, dass gemäß dem vorherigen festgelegten Programm der vorbildliche Sohn von Hazrat Abu Bakr, nämlich Hazrat Abdullah bin Abi Bakr, nachts in die Höhle von Sor gekommen war und über die Geschehnisse vom Tag in Mekka berichtete. Er nahm neue Anweisungen an und dann ging er morgens auf solch eine Art nach Mekka, als hätte er die Nacht in Mekka verbracht. Und so war es auch die Klugheit von Amir bin Fuhaira, dass er nachts die Milchziege, nachdem er diese gemelkt hatte, diese Herde derart zurückbrachte, dass auch die Fußstapfen von Abdullah bin Abu Bakr mit der Zeit verwischten wurden. Einige Geschichtsschreiber haben auch geschrieben, dass Asma auch jeden Tag kam, um das Essen vorbeizubringen. Aber die Sache scheint unlogisch zu sein. Und es ist die richtige Meinung von einigen, dass das Kommen einer Frau in solch einer gefährlichen Situation dem Enthüllen eines Geheimnisses gleichkommt. Und wo doch Abdullah bin Abu Bakr täglich gekommen ist, wieso sollte dann ein anderer das Essen bringen? Allah weiß es am besten. Aber 3 Tage sind so vergangen. Als die Mekkaner die Suche in den Orten aus der Nähe beendet hatte, haben diese gemeinsam ihre Botschafter und Suchenden entsandt, um einen großen Lohn in den umliegenden Orten zu verkünden. Die gaben kund: Wer Mohammed lebendig oder tot herbringt, dem werden 100 Kamele als Lohn gegeben. Die Gier eines solch großen Lohns hat viele Menschen erneut Kraft gegeben. Andererseits aber, gemäß dem Versprechen, kam Abdullah bin Uwaiqat nach 3 Tagen mit 3 Kamelen. In einer Überlieferung von Sahih Bukhari steht geschrieben, dass Abdullah bin Uwaiqat ein Versprechen abgenommen wurde, dass er nach 3 Tagen am frühen Morgen das Kamel mitbringen wird. Von dieser Überlieferung wird dieser Eindruck erweckt, dass der Aufbruch von Medina zur Höhle von Sor am Morgen begonnen hatte. Aber in einer anderen Überlieferung von Bukhari steht, dass die Reise in der Nacht begonnen hatte. So hat auch Hazrat Mirza Bashir Ahmed Saab über Abdullah bin Uwaiqat dies geschrieben, dass Abu Bakr schon zuvor die Kamele für den heiligen Propheten ausgewählt hatte. Und er hatte erklärt, dass er nach 3 Nächten am frühen Morgen des Tages mit den Kamelen zur Höhle kommen soll. So kam er gemäß der Abmachung an. Das ist die berühmte Überlieferung von Bukhari. Aber die Historiker schreiben, dass der heilige Prophet nachts aufgebrochen war. Und so finden wir auch in Bukhari eine weitere Bestätigung dieser Überlieferung. Und es liegt dem Verstande nahe, dass der heilige Prophet auch nachts aufgebrochen ist. Der heilige Prophet ist Montag nachts am 1. Rabiul Awwal von der Höhle aufgebrochen. Gemäß Ibn Sa'd ist er am 4. Rabiul Awwal an einem Montag nachts von der Höhle aufgebrochen. Die erste Überlieferung von Tarikh al-Khamis, der Exeget Alama ibn Hajar Asqalani von Sahih Bukhari, dass Imam Hakim sagte, dass er darüber verschiedene Auffassungen gilt. Das Aufbrechen des heiligen Propheten aus Mekka war an einem Montag und sein Eintritt in Medina war auch an einem Montag. Nur Muhammad bin Musa ist der Auffassung, dass der Prophet an einem Donnerstag von Mekka aufbrach. Alama ibn Hajar schreibt diese Überlieferung erläuternd, dass der heilige Prophet an einem Donnerstag Mekka verlassen hatte und nachdem
er den Freitag, Samstag und Sonntag, also 3 Nächte in der Höhle verbracht hatte, sei er Montagnacht nach Medina aufgebrochen. Der heilige Prophet reiste auf einem Kamel, dessen Name als Qaswa bekannt ist. Also Abu Bakr radiallahu anhu reiste auf seinem Kamel gemeinsam mit Amir bin Fuhaira und Uwaiqat reiste auf seinem Kamel. Also Abu Bakr hatte zu Hause insgesamt 5000 oder 6000 Dirham. Diese Summe nahm er mit sich. Gemäß einer Überlieferung brachten Amir bin Fuhaira und Hazrat Asma Essen mit, welches das eingemachte Fleisch einer Ziege war. Als sie jedoch ankamen, kam ihnen der Gedanke, dass es kein Tuch für das Festbinden des Essens und des Kruges gäbe. Also Asma öffnete daraufhin ihr Tuch und teilte es in 2 Stücke. Mit dem einen verband sie das Essen, mit dem anderen den Krug. Der Prophet gab Asma die frohe Botschaft von 2 Tüchern im Paradies, schickte sie wieder los und begann die Reise mit diesem Gebet: O Allah, sei du während meiner Reise mein Gefährte und mein Stellvertreter der Familie. So wie bereits vorher erwähnt wurde, ereignete sich die Begebenheit des Festbindens des Essens mit den Tüchern beim Aufbrechen von dem Hause des Abu Bakr. Jedoch findet man auch hier in der Höhle diese Begebenheit. Somit findet sich diese Erwähnung an 2 verschiedenen Stellen in der Geschichte. Für manche ereignete sich die Begebenheit, als der Prophet für die Auswanderung vom Haus von Abu Bakr in Mekka zur Höhle Sor aufbrechen wollte, und für andere ereignete es sich, als der Prophet gerade von der Höhle Sor nach Medina aufbrechen wollte. Jedenfalls findet man beide Erwähnungen. Jedoch erhält man durch die Überlieferung in Bukhari, in welcher Aisha die Einzelheiten der Reise der Auswanderung darlegt, den Eindruck, dass diese Begebenheit sich ereignete, als sie vom Hause von Abu Bakr aufbrachten. Daher wäre es angemessen, der Überlieferung von Bukhari den Vorrang zu gewähren. Da als erstes aufgrund der Tatsache, dass der Aufenthalt in der Höhle Sor geheim bleiben sollte, das Bringen von das Essen durch Asma riskant sein könnte. Da Abdullah bin Abu Bakr und Amir bin Fuhaira, diese beiden Männer, jeden Tag im Geheimen dort erschienen, erscheint es bezüglich des Aspekts der Schutz und Vorsicht unvorteilhaft und nicht zielführend, wenn eine Frau gekommen wäre. Kurzum, auch zu Hause verdeutlicht das Zusammenbinden des Essensbehälters mit dem Tag die besondere Eigenschaft und bedingungslose Liebe von Asma. Anstatt ihre Zeit darin zu verschwenden, einen anderen Gegenstand zu suchen, um den Behälter zu verschließen, wobei dies nicht nur in der Höhle vorgefallen sein könnte, sondern auch zu Hause, denn auch zu Hause könnte man dies aus zeitlichen Gründen in Betracht ziehen, hat sie ihren Tag in 2 Teilen gerissen, um das Essen für den Propheten Abu Bakr einzupacken, und beide anschließend verabschiedet. Deshalb erscheint die Überlieferung von Bukhari in diesem Ereignis des Zusammenbindens im Haus von Abu Bakr glaubhafter, im Vergleich zu jenen Überlieferungen, in denen dieses Ereignis in der Höhle Sor auf der Reise nach Medina geschah. Wie dem auch sei, Allah weiß besser. Also Asma berichtet, dass Abu Bakr in der Auswanderung mit dem Propheten zusammen sein gesamtes Vermögen mitnahm, welches ca. 5000 bis 6000 Dirham war. Sie berichtet, dass unser Großvater Abu Qahafa zu uns kam. Zu dieser Zeit war er bereits erblindet. Er sagte bei Gott: Ich glaube, er, also Abu Bakr, hat euch nicht nur durch seine Abwesenheit in Schwierigkeiten gebracht, sondern auch finanziell. Daraufhin sagte ich, also Asma: Nein, Großvater, ganz sicher nicht. Er hat für uns sehr viel Vermögen hinterlassen. Ich nahm einige Steine und legte sie an jenes Fenster, in welchem unser Vater sein Vermögen aufbewahrte, und legte ein Tuch darüber. Ich nahm die Hand von meinem Großvater und bat ihn darum, seine Hand aus diesem Vermögen zu legen. Er legte seine Hand darauf und sagte: Kein Problem, wenn er für euch so viel Vermögen hinterlassen hat, dann hat er das gut gemacht. Hazrat Asma berichtet weiter: Bei Allah, Hazrat Abu Bakr hat für uns nichts hinterlassen. Ich wollte aber dadurch den älteren Herrn zufriedenstellen. Mirza Bashir Ahmad schreibt über die
Weiterreise von der Höhle Sor. Nachdem er die Höhle Sor verlassen hatte, bestieg der heilige Prophet ein Kamel, welches nach verschiedenen Überlieferungen den Namen Al-Qaswa trug, während Hazrat Abu Bakr und sein Diener Amir bin Fuhaira das andere bestiegen. Bei seiner Abreise warf der Prophet seinen letzten Blick auf Mekka und sagte in tiefem Kummer: O Stadt Mekka, du bist mir lieber als alle anderen Orten der Welt, aber dein Volk hat mir nicht erlaubt, hier zu leben. Daraufhin sagte Abu Bakr: Diese Leute haben ihren Propheten verbannt. Fürwahr, sie werden vernichtet werden. Also Muslim berichtet: Nachdem sie 2 Tage in der Höhle verbrachten, wurden gemäß ihrer Vereinbarung die Transportmittel in der Nacht zur Höhle gebracht. Daraufhin reisten der Prophet und seine 2 Begleiter auf 2 sehr schnelle Kamele ab. Auf einem Kamel saß der Prophet und der Wegweiser. In dieser Überlieferung wird erwähnt, dass beide auf einem Kamel saßen, jedoch ist in einer anderen Überlieferung auch die Rede von 3 Kamelen. Auf dem anderen Kamel saß Abu Bakr mit seinem Diener Amir bin Fuhaira anhu. Vor seiner Abreise nach Medina warf der Prophet einen letzten Blick auf Mekka, jene heilige Stadt, in der des Propheten geboren wurde, in dem er entsendet wurde und in der Zeit seit Ismail seine Vorfahren lebt, und sprach: O Stadt Mekkas, du bist mir lieber als alle anderen Orte der Welt, aber dein Volk hat mir nicht erlaubt, hier zu bleiben. Daraufhin sagte Abu Bakr in tiefem Kummer: Diese Leute haben ihren Propheten verbannt, fürwahr, sie werden nun vernichtet werden. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, als die beiden den Ort Jufa erreichten, Jufa ist ein Ort, welcher ca. 82 Meilen von Mekka entfernt liegt, wurde folgender Vers offenbart. Wahrlich, er, der den Koran bindend für dich gemacht hat, er wird dich zurückbringen zur Stätte der Wiederkehrer. Die Reise dauerte die ganze Nacht an. Am nächsten Mittag ruhte die Karawane sich im Schatten eines Felsens aus. Abu Bakr bereitete einen Schlafplatz vor und bat den Propheten zusammen, sich dort auszuruhen. Der Prophet zusammen legte sich hin und Abu Bakr ging hinaus, um sicherzustellen, dass sie nicht verfolgt wurden. Ein Schafshirt, welcher auf der Suche nach einem Schatten war, kam in seine Richtung von weitem entgegen. Abu Bakr fragte ihn: O Junge, wessen Diener bist du? Er antwortete: einem Mann von Volke Quraysh. Also Abu Bakr erkannte diesen Mann und fragte den Jungen, ob seine Schafe etwas Milch hätten. Der Junge beharrte dies, woraufhin Abu Bakr ihn fragte, ob er ihm etwas Milch geben würde. Auch dies bejahte er. Er nahm ein Schaf und hielt es Bein zwischen seinem Knöchel und Oberschenkel. Also Abu Bakr sagte zu ihm, er solle vorher die Sitze säubern. Unter der Aufsicht von Abu Bakr wurden in einen Behälter Milch eingeschenkt und dies mit Wasser vermischt, um die Wärme der Milch zu mindern. Die Milch wurde in den Propheten vorgelegt. In einer anderen Überlieferung heißt es: Als Abu Bakr mit der Milch kam, war der Prophet zusammen noch am Schlafen. Und Abu Bakr sah es als unangemessen, ihn zu stören. Demnach wartete er, bis der Prophet zusammen aufwachte. Dann gab er ihm die Milch und bat ihn, sie zu trinken. Der Prophet zusammen trank so viel, dass Abu Bakr berichtet, dass es ihn glücklich machte. Dann fragte Abu Bakr, ob der Moment der Weiterfahrt gekommen sei, und der Prophet zusammen bejahte dies. In einer Überlieferung steht, dass der Heilige Prophet zusammen sagte, dass die Reise weitergeführt werden soll. Daraufhin wurde gesagt: Ja, mein Herr. Danach wurde die Reise fortgesetzt. Über die Verfolgung von Suraka bin Malik steht Folgendes: Die Reise wurde von den Küstendörfern aus in Richtung Medina angefangen. Diese Route war eine andere als die übliche Richtung Medina. In Mekka und in den umliegenden Dörfern wurde ein Preisgeld von 100 Kamelen ausgerufen. Viele Leute wollten diesen außergewöhnlichen Preis gewinnen. Suraka bin Malik, der später selbst zu einem Muslim wurde, sagt darüber selbst: Zu uns kamen Boten der Kuffar aus Mekka. Sie hatten für den heiligen Prinzessin und Abu Bakr Blutgelder festgelegt.
für jeden, der sie tot oder lebendig zurückbringe. Ich saß in einer Runde meines Stammes Banu Mudlij, als eine Person sich vor uns aufstellte und sagte, dass er Schatten entlang der Küste gesehen habe oder eine Gruppe von 3 Personen gesehen habe. Er hatte das Gefühl, dass dies Mohammed war. Ich wusste, dass dies die Gruppe von Mohammed war. Doch wollte ich nicht, dass ich den Preis mit jemandem teilen müsse. Ich erkannte diese heikle Situation und machte ihm durch meine Augenzeichen deutlich, dass er leise sein solle. Ich selbst sagte, dass dies nicht die Gruppe von Mohammed sein kann, vielmehr sind es Leute, die eben gerade an uns vorbeigegangen sind und einem anderen Stamm angehören und auf der Suche nach ihren verlorenen Kamelen waren. Suraka sagte, ich blieb noch eine Weile in dieser Runde, damit ich kein Aufsehen errege. Danach sagte ich zu meiner Bediensteten, sie solle mein schnellstes Pferd hinter meinem Haus stellen und auf mich warten. Nach einer Weile erreichte ich diesen Ort. Ich suchte nach einem Omen für diese Reise und fand ein schlechtes Omen. Aber ich achtete nicht darauf und schwang die Hufe meines Pferdes und machte mich davon. In Eile. Ich verfolgte in Windeseile die Gruppe, in der ich den Propheten vermutete. Nach und nach kam ich dieser Gruppe immer näher. Als ich ganz nah dran war, stolperte mein Pferd auf ungewöhnliche Art und Weise und ich fiel hin. Ich stand auf und suchte nach einem neuen Omen, welcher sich wieder gegen mich wendete. Jedoch wollte ich unbedingt, dass ich den heiligen Propheten zurückbringe und den Preis von 100 Kamelen erhalten kann. Ich stand auf und stieg auf mein Pferd. Ich kam so nah, dass ich nicht nur den heiligen Propheten, sondern auch Abu Bakr erkannte. Sondern auch hörte, wie der heilige Prophet etwas rezitierte. In jenem Moment blieb mein Pferd hängen und steckte mit seinen Beinen im Sand fest. Ich fiel herunter und verfluchte anschließend das Pferd. Mein Pferd konnte seine Beine nicht aus dem Sand ziehen. Doch als dies gelang, wirbelten die Beine des Pferdes sehr viel Staub ab. Es war für das Pferd nicht möglich, aus dem Staub herauszukommen. Auch dieses Mal, sagt er, suchte ich nach einem Omen, was auch dieses Mal gegen mich war. Von gleicher Stelle rief ich ihnen Frieden zu und versicherte ihnen, dass ihnen nichts zufügen werde. Daraufhin sagte der heilige Prophet zu Abu Bakr, dass er mich fragen soll, was ich wolle. Ich sagte, dass ich Suraka bin und mit euch sprechen möchte. Daraufhin hielten sie an und ich sagte, dass die Mekkaner ein Kopfgeld von 100 Kamelen auf sie ausgesetzt haben und ich euch deshalb verfolgt habe. Doch was alles mit mir geschehen ist, lässt mich wissen, dass diese Verfolgung nicht in Ordnung ist. Ich bot dem heiligen Propheten Reiseproviant an, doch er akzeptierte das nicht. Er sagte nur zu mir, dass ich keinen davon erzählen solle. Ich versprach dies und sagte, dass ich fest davon überzeugt bin, dass er eines Tages ein Königreich haben werde. Mir sollte versichert werden, dass ich an diesem Tag gut behandelt werde, wenn ich vor ihnen trete. Laut einigen Überlieferungen geschah diese Zusicherung in schriftlicher Form. So heißt es in einigen Überlieferungen, dass Abu Bakr Amir bin Fuhaira diese so ihm gaben. So kehrte er mit dieser auch um. Dies werde ich noch weiterhin erwähnen. Morgen beginnt auch inshallah das neue Jahr. Möge Allah, der Erhabene, das kommende Jahr für die Jamaat-Mitglieder und für die Jamaat als Ganzes in jeglicher Hinsicht segnen. Möge Allah die Jamaat vor jeglichem Unheil beschützen und die Machenschaften der Feinde gegen die Jamaat auch zunichte machen. Mögen auch wir die Erfüllung der Versprechen, die Allah, der Erhabene, dem verheißenen Messias gegeben hat, sehen. Möge Allah, der Erhabene, uns auch diese Anblicke zeigen.
Beten Sie sehr viel, betreten Sie das neue Jahr mit Gebeten. Schenken Sie dem Tahajjud-Gebet besonders Beachtung. In einigen Moscheen wird dies gemacht. Wo dies ansonsten nicht der Fall ist, sollte es sein. Wenn nicht in Gemeinschaft, dann soll individuell auch in den Häusern das Tahajjud-Gebet besonders verrichtet werden und gebetet werden. In erster Linie sollte dies eine andauernde Gewohnheit sein. Doch wenn Sie es morgen oder ab heute nachts verrichten, dann versuchen Sie, dass es andauernd Bestand Ihres Lebens wird. Möge Allah Sie auch alle dazu befähigen. Rezitieren Sie auch neben dem Durud Sharif und Istighfar folgende Gebete. Unser Herr, lass unsere Herzen nicht verderbt werden, nachdem du uns geleitet hast. Und gewähre uns Gnade von dir. Gewiss, du allein bist der Gewährende. Dann sprechen Sie auch bitte das Gebet. Unser Herr, vergib uns unsere Irrtümer und unsere Vergehen in unseren Betragen und festige unsere Schritte und hilf uns gegen das ungläubige Volk. Möge Allah, der Erhabene, jeden Ahmadi dazu befähigen. Ich werde nach dem Jumma-Gebet das Totengebet einiger Verstorbenen leiten und diese erwähnen. Die erste ist von Maluk Farooq Ahmed Kokar Sahib. Er war der Vorsitzende der Amir des Bezirks Multan gewesen. Er verstarb am 18. Dezember im Alter von 80 Jahren. Sein Vater war Herr Malik Umar Ali Kokar, welcher als Vorsitzender Multans bekannt war, und die Mutter war Frau Sayyida Nusra Jahan Begum, die als Sayyida Begum bekannt war. Sie war die Tochter von Hazrat Mir Muhammad Ishaq. Herr Malik Umar Ali akzeptierte die Ahmadiyyat in seinen jungen Jahren während der Zeit des zweiten Khalifen. Er ging nach Qadian und hatte dort die Glückseligkeit des Treuegelübdes bekommen. Herr Malik Umar Ali verstarb schnell. Zu der Zeit war Herr Malik Farooq etwa 22 Jahre alt und in seinen jungen Jahren. Herr Malik hatte ein Geschäft mit Grundstücken in Karachi, welches er auf sehr gute Weise fortführte. Er hatte 2 Mütter, um die er sich neben seinen Geschwistern sehr gekümmert hat. Herr Malik Farooq Kokar diente lange Zeit als Guide Majlis des Bezirks Multan und dann als Guide der Ortschaft Multan. Von 1980 bis 1985 hatte er die Möglichkeit, als Vorsitzender Amir des Bezirks Multan zu dienen. Währenddessen hatte er die Möglichkeit, als Vorsitzender der Stadt Multan zu dienen. Seine Hochzeit fand 1968 mit der Tochter von Hazrat Mirza Aziz, Frau Durdana, statt. Der dritte Khalif leitete das Nikah. Allah bescherte ihm einen Sohn und 5 Töchter. Seine Ehefrau sagt, er war sehr liebevoll und fürsorglich. Er achtete auf Kleinigkeiten. Er verrichtete stets das Tahajjud-Gebet und weckte mich auch täglich für das Tahajjud-Gebet. Auch in der Nacht des Todestages verrichtete er Nawafil. Er verrichtete das Gebet und schlief ein. Er versuchte zu jeder Zeit im Zustand des Wuzu zu sein. Sie sagt, als er noch nicht Amir Jamaat war und ein Ahmadi irgendein Problem hatte, egal wann jemand kam oder ein Anruf kam, war er sofort bereit für die Arbeit. Als er Amir Jamaat wurde, befahl er mir, sagt sie, dass Essen und Tee zu jeder Zeit bereitstehen sollten. Es kann zu irgendeiner Zeit ein Gast kommen. Sie sagt, ich kann mich nicht erinnern, dass mein Haus jemals leer von Gästen war. Oder es war jemand für festen Aufenthalt da. Manchem Rabbian brachte er auch in seinem Haus unter. Das Haus war immer zu einem Büro umfunktioniert. Er war sehr großzügig und liebte von Herzen. Alle Nicht-Ahmadi-Verwandten bzw. sogar die ganze Kokar-Familie respektierten und ehrten ihn. Sie liebten ihn. Sie erfüllten immer die Verwandtschaftsbanden mit ihm. Mit der Gnade Allah war seine Rezitation des Heiligen Korans sehr gut. Sie sagt,
Als ich den Heiligen Koran rezitierte, korrigierte er meine Rezitation, ohne den Heiligen Koran aufzuschlagen. Sein Sohn Talha sagt, er kümmerte sich sehr um beide Mütter und machte nie einen Unterschied zwischen den beiden. Und er verheiratete selbst alle seine Geschwister. Sein Haus war immer, genauso wie sein Herz, für alle offen, vor allem für Waqfin, der Jamaat. Er hatte ein Haus in Khaira Gali und er pflegte zu sagen, dass er dieses Haus nur für die Jamaat erbaut hat. Er hat 1984 in der herausfordernden Zeit nach den Einschränkungen der Regierung mit der Gnade Allahs, sagt er, ermutigte er mit seiner mutigen Persönlichkeit stets seine Freunde vom Distrikt und Stadt Multan. Er ließ sie nie schwach werden. Auf der Auswanderungsreise vom vierten Khalifen Rahimullah hatte er mit der Gnade Allahs die Ehre, der Begleitschaft anzugehören. Und an einer Stelle führte er die Begleitschaft auch an. Er zeigte den richtigen Weg an. Sein Sohn schreibt, während der Ermordet von Vater war unser Haus mehr Büro als Haus. Es war sehr belebt. Die Ländereien im Dorf hatte er seinem jüngeren Bruder übergeben und seine gesamte Zeit dem Glauben gewidmet. Jeder kam ohne irgendwelche Unannehmlichkeiten zu ihm. Sein Gemüt war ohne Formalitäten. Verwandten außerhalb der Jamaat unterstützte er auch finanziell. Er sagte, auf der Beerdigung kamen einige unserer Verwandten, sie sagten weinend, dass sie heute verwaist sind, weil er ihnen half. Er sagt, er wies uns stets dazu an, das Gebet zu verrichten, vor allem das Fajr-Gebet. Seine jüngste Tochter Faisal sagt, dass Vaters Vertrauen auf Allah für uns ein Beispiel war. Er hatte alle möglichen Zeiten gesehen. In der Jugend wurde er zum Waisen. Er erlebte verschiedene Umstände, sowohl Engpässe als auch Komfort. Doch wir haben von Kindheit an gesehen, dass Vater unzählige Male sein Vertrauen auf Allah äußerte. Er sagte, dass Allah all seine Arbeiten selbst erledigt. Sie sagt, Vater hatte eine grenzenlose Liebe zum Khilafat und weinte, wenn er das Khilafat erwähnte. Seinen belastender Situation ging er mit Geduld und Gebeten um. Sein kleiner Bruder, Malik Tahir Ali Kukr, welcher von einer anderen Mutter war, sagt, mein Alter war 9, als mein Vater verstarb. Und mein älterer Bruder, also Malik Farur, war ein 22-jähriger Jugendlicher. Aber er stützte uns wie ein Vater und ließ mich mein ganzes Leben lang nie die Abwesenheit meines Vaters spüren. Weiter schreibt er, nicht Ahmadi-Verwandte hatte er gebändigt und er kümmerte sich auch sehr um diese. Viele Ahmadi-Familien unterstützte er finanziell. Vielen Kindern half er bei ihrer Bildung und zur finanziellen Selbstständigkeit. Dann sagte er weiter, mein Bruder gab jedem Bedürftigen Geld, ohne eine Rückzahlung festzulegen. Er gab immer mit der Absicht, dass es die Laie Hasana, also sobald die Person in der Lage ist, wird sie dies zurückzahlen. Viele Neukonvertierten sagten, dass nachdem sie die Gemeinde betraten, Herr Malik Farur sie wie seine eigenen behandelte und sich um ihre Bedürfnisse kümmerte. Er wurde vor kurzem 80, aber er war seit den letzten 2 Jahren besorgt, darum seinen Anteil an Wasir zu zahlen. Einen großen Teil hatte er bereits gezahlt. Einiges blieb noch übrig. Möge Allah die Kinder auch dazu befähigen, auf diesem Weg zu gehen. Seine Schwester Tahira, die auch von der anderen Mutter ist, sagt, mein Bruder ist immer mit mir wie ein sanfter Vater umgegangen. Sein schönster Charakterzug war, dass er nie zwischen Stiefverwandten und biologischen Verwandten unterschieden hatte und auch nicht unterschiedlich behandelte. Beide Mütter behandelte er gleich. Er hat uns nie fühlen lassen, dass wir unterschiedliche Mütter haben. Dann sagte sie, er war wirklich anstelle meines Vaters. So wie ein Vater im Stillen für seine Tochter sorgt, genauso sorgte er für mich. Dann sagt seine Tochter Mahmoud Seher, manches im Leben von Vater ist sehr herausragend und ich erinnere mich immer wieder daran. Ganz besonders seine Gastfreundlichkeit und sein liebevoller Umgang mit Menschen. Weiter sagt sie, dass die Gastfreundlichkeit so aussah,
dass wenn gekocht wurde und Gäste kamen und die Familienmitglieder zum Essen saßen, wurde genau dieses Essen zu den Gästen herausgeschickt und die Familienmitglieder aßen gebratene Eier. Weiter sagt sie, Menschen machen viele Fehler im Leben und es gibt Höhen und Tiefen. Deswegen musste er auch durch einige belastende Situationen gehen. Aber er sagte nie etwas, das uns denken ließ, dass eine Entscheidung des Kalifen der Zeit falsch wäre. Bei uns zu Hause wurde das Hören der Freitagsansprache und das Verbundenbleiben mit dem Khilafat immer besonders eingehalten. Möge Allah Ta'ala ihm Gnade und Barmherzigkeit erweisen, seinen Kindern Geduld und Hoffnung geben und ihnen helfen, in guten Taten voranzuschreiten. Die nächste Erwähnung ist von Herr Rahmatullah, er ist aus Indonesien. Er verstarb im Alter von 66 Jahren. Er wurde im östlichen Java geboren. 1980 legte er das Bett durch Herrn Suyuti Aziz Ahmed, dem Tabligh-Vorsitzenden der Jamaat Indonesien, ab und trat der Jamaat bei. 1993 traf er in das Nizam Wasiyat ein. Bis zu seinem Tode hatte er die Möglichkeit, in der Jamaat Grangnetka zu dienen. Er hinterlässt neben seiner Frau 3 Kinder und 6 Enkelkinder. Seine Ehefrau schreibt, dass der Verstorbene einen Traum gesehen hatte, in welchem er sich inmitten einer Menschenmenge in Schlangen stehen las. Er fragte jemanden im Traum, welcher Schlange er sich anschließen solle. Jemand zeigte auf eine Schlange, in welcher eine heilige Person stand. Der Verstorbene erkannte diese heilige Person nicht. Nach einiger Zeit erfuhr er, dass die heilige Person, die er im Traum gesehen hat, der Feiste Messias war. Deshalb wurde der Verstorbene von der Wahrheit der Jamaat überzeugt und legte auch das Bett ab. Seine Tochter schreibt, dass der Verstorbene nach dem Bett neben der lokalen Jamaat auch in der lokalen Majlis Ansarullah diente. Wenn die Jamaat durch ihre Gegner Bedrohungen erhielt, verteidigte der Verstorbene die Jamaat mit großem Mut. Er war sehr großzügig. Wenn jemand für Hilfe oder um Geld zu leihen zu ihm kam, half er ihm stets. Seine dritte Tochter schreibt, er pflegte eine grenzenlose Liebe zum Khilafat und war sehr gehorsam. Abdul Basit Amir Jamaat Indonesien schreibt, er hatte eine grenzenlose Liebe zu Khilafat und zur Jamaat. Er sagt, im Westen Javas gibt es eine Jamaat. Dort haben einige Gegner der Jamaat einige Male unsere Moschee angegriffen. Wir baten die kommunale Regierung, die Aktivitäten gegen die Jamaat zu verbieten. In dieser Gelegenheit stand Herr Rahmatullah mit großem Mut den Gegnern und der kommunalen Regierung gegenüber und erwiderte ihre Beschwerden. Wegen der Bemühungen des Verstorbenen besteht dort die Jamaat bis jetzt fort und es wurde kein Verbot ausgesprochen. Möge Allah der Allmächtige ihm vergeben und gnädig sein und möge Allah den Kindern ermöglichen, seine guten Taten auch weiterzuführen. Die nächste Erwähnung ist von Al-Hajj Abdul Hamid Dak in Kashmir. Er verstarb am 24. Dezember im Alter von 94 Jahren. Durch die Gnade Allahs war er Musi. Er war der Sohn von Herrn Muhammad Ahmed aus Jaripura, welcher unter den ersten Ahmadis dieses Ortes war. Der Verstorbene war ein sehr frommer, weichmütiger und von allen geliebter, ein ernster und sehr stiller älterer Herr. Er hatte eine lange Zeit die Möglichkeit, der Jamaat zu dienen. Er hatte die Möglichkeit, als Amir des Staates Jammu Kashmir, als Regional-Amir und Nazim Ansarullah zu dienen. In seiner lokalen Jamaat diente er auch in lokalen Posten. Er war jahrelang Ehrenmitglied der Anjuman Tehreek-e-Jadid Indiens. Während des regionalen Systems wurden in seiner Zeit im Tal Kashmir auch 5 Schulen der Jamaat gegründet. Er bemühte sich beim Bau einiger Moscheen und Missionshäusern sehr. Er stellte viele Versuche an, die intellektuellen Fähigkeiten der Jugendlichen zum Vorschein zu bringen und sie zu bilden, und in dieser Arbeit stand er stets an der Spitze. Im Ort Jaripura genoss er wegen seines Gemeinschaftsdienstes einen großen Respekt. Möge Allah der Allmächtige ihm vergeben und gnädig zu ihm sein. Mögen seine weiteren Nachkommen auch fromm und rechtschaffen sein und die Möglichkeit des Dienstes möge Allah ihnen gewähren.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر